Im Jahr 1955 startet ein Flugzeug, doch es wird nie ankommen. Doch in der Luft geschieht das Unfassbare. Das Flugzeug verschwindet spurlos. Jahrzehnte später, 1992. Ein Tower meldet eine unidentifizierte Landung. Die Türen öffnen sich, heraus treten Passagiere, völlig unverändert. Sie behaupten, nur wenige Stunden geflogen zu sein. Doch 37 Jahre sind vergangen. Wissenschaftler sind ratlos. Gab es hier einen echten Zeitsprung? Doch manche glauben an etwas noch Mysteriöseres als Zeitreisen. War es ein Zeitsprung oder ein Geheimnis, das nie gelüftet wird?